Herzlich willkommen bei Rapper Loser von mir, für euch mit der Mann. Heute scheinbar von Sly eiskalt. Eiskalt? Wir haben ja schon das erste, also die ersten zwei Dinger angehört. Warm-up und. Scheiße, das allererste will ich gar nicht mehr. Fuck, es ist echt schon lange her. Verdammte Scheiße. Egal. Ich habe alle Fälle drauf reacted. Und deswegen geben wir uns den dritten Song von Sly. Ich bin halt die Entwicklung. Die Entwicklung bin ich gespannt, welche sie gemacht hat. Deswegen gönnen wir uns mal das Ding. Die Gedanken klar, eiserne Miene, der Körper, die Psyche besser trainiert als jemals zuvor in einem verdammten Jahr. Oh, okay. Ich bin überrascht. Ich bin etwas sprachlos. Aber ich bin mal gespannt. Jetzt bin ich heiß drauf. Kann viel passieren, doch nicht alle Rechnungen zahlt das Leben sofort 180 Grad. Du kannst scheitern oder fliegen, niemand gibt dir deinen Wegweiser vor, denn handsam war das Glück nie. All die Sorgen von damals waren Standardkram. Ich seh dich noch wie früher in der Schulzeit, da war alles bisschen anders. Hast du Bastard gut erkannt, was? Für all den Hass bin ich euch dankbar. Passt dich nicht an, das ist was mir der Verstand sagt. Da das Leben nun für mich auf allen Ebenen Sinn macht, ich weiß, Menschen ändern sich sofort und prägen für immer. Die Stimmen, die Zweifel mit jedem Tag schlimmer. Und ich seh noch die Bilder ganz ohne jegliche Filter. Okay. Wie soll ich den Track jetzt einordnen? Ich würde eher mehr so Storytelling sagen. Für schlechte Erlebnisse, Ereignisse, bla bla bla, bliblablub. Ihr kennt das. Aber ich bin echt überrascht. Erstens, das. Den Flow, Flow-Variation und die ganze Betonung, alles drum und dran. Ich bin, okay, Alter. Ich bin jetzt mal auf die Hook gespannt. Jegliche Filter, ich fühle keinen Hass mehr. Höre sie reden, doch ich bin eiskalt, eiskalt. Spüre keine Last hier, denn in höheren Sphären dort ist es eiskalt, eiskalt. Gefühle verblasst er, denn der strömende Regen macht mich eiskalt, eiskalt. Und ich bleib eiskalt, eiskalt. Was könnte Schöneres geben? Ich bin zufrieden mit meinem Leben, mit Familie, den Leuten, die geblieben sind bis heute, mit den vielen treuen Freunden der Musik und mit den Träumen, mit den Zielen, mit den Alten, mit den Neuen. Und ich siebe nun die Heuchler aus und lasse mich von niemandem mehr täuschen. Nein, ich. Storytelling. Die Hook hat auch was. Scheiße. Er hat sich extrem verbessert. Extrem. Scheiße. Nein, ich lasse mich von niemandem enttäuschen. Die Intrigen machen's deutlich. Worte hatten nie was zu bedeuten. Viel zu viele Fehler, trotzdem werde ich niemals was bereuen. Also frag bitte nicht nach, wie es mir geht und wie mein Tag war, juckt dich eh nicht. Also steh dazu und red nicht und erzähl nicht ewig von denselben Themen. Denn dein Leben juckt mich ähnlich wenig. Allein dein Blick verrät dich. Du willst mich sehen, vermisst mich sehnlichst. Ich geh nicht drauf ein, da es für mich hier nichts zu missverstehen gibt. Ich fühle kein. Der Text, deep as fuck. Und natürlich auch von den ganzen Reimen etc. auch relativ sehr nice. Ich gebe ein Like. Abonniert hab ich's, ja. Also das Ding. Ich fühle keinen Hass mehr. Höre sie reden, doch ich bin eiskalt, eiskalt. Spüre keine Last hier, denn in höheren Sphären dort ist es eiskalt, eiskalt. Gefühle verblasst er, denn der strömende Regen machte mich eiskalt, eiskalt. Und ich bleib eiskalt, eiskalt. Was könnte Schöneres geben? Gestern noch belächelt, heute schreibt sie mir auf Instagram in DMs. Heißt es, hey, ist leicht, fand ich immer nett. Feier das im Internet. Was wollt ihr Pisser jetzt? Von euch weiß keiner, was dahinter steckt. Retalk. Ach, so ist das Leben halt. Früher guckte ich keinen Sau mit dem Arsch an und dann, wenn du irgendwie irgendwas Besonderes gemacht hast, kommst du dann aus den Löchern gekrochen. Um
mit einem hab ich sicher recht, dass das Karma sich bei einigen noch bitter, recht bitter schmeckt. Jenes kleine Detail, wir werden sehen, wenn sich am Ende die Finger leckt. Höre sie reden, doch ich bin eiskalt, eiskalt. Bin in höheren Sphären, dort ist es eiskalt, eiskalt. Der strömende Regen machte mich eiskalt, eiskalt. Und ich bleib eiskalt, eiskalt. Echt nochmal, nochmal einen schönen Akzente gesetzt. Krasse Scheiße. Ich bin echt platt von der Entwicklung. Die zieht den Ding durch, die weiß, was sie will. Ich fühle keinen Hass mehr, höre sie reden, doch ich bin eiskalt, eiskalt. Spüre keine Last hier, denn in höheren Sphären, dort ist es eiskalt, eiskalt. Gefühle verblasst er, denn der strömende Regen machte mich eiskalt, eiskalt. Und ich bleib eiskalt, eiskalt. Was könnte Schöneres geben? Ich fühle keinen Hass mehr, höre sie reden, doch ich bin eiskalt, eiskalt. Spüre keine Last hier, denn in höheren Sphären, dort ist es eiskalt, eiskalt. Scheiße, Digga. Ich würde einfach mal gekonnt sagen, dass der Gegner von Sly sich warm anziehen muss. Ich glaube, das wird keine so eine einfache Nummer jetzt mehr. Gefühle verblasst er, denn der strömende Regen machte mich eiskalt, eiskalt. Und ich bleib eiskalt, eiskalt. Was könnte Schöneres geben? Ich bin echt platt von dem Song. Von der ganzen Atmosphäre, von dem ganzen Flow, von der ganzen Technik, von den Betonungen, von dem Text, von dem ganzen Musikwerk, was wir hier angucken dürfen. Ich bin echt platt. Gut, ihr wisst, was zu tun habt, wenn ihr die Musik supporten wollt. iTunes, dann haben wir noch Google Play, also ihr wisst Bescheid. Amazon, Spotify und dann noch hier die Social Media Plattform von Sly. Gönnt euch, falls ihr Interesse habt, die nette Sly zu supporten und etc. Ich bin echt platt. Ich könnte jetzt. Ich weiß nicht, was ich irgendwie negativ sagen soll. Ich könnte nur positive sagen. Nicht schlecht, Alter. Und das mit dieser gesungene Part am Ende, wo die halt ihre Hook nochmal quasi gesungen hat. Jemai, Alter. Krasse Scheiße. So, es liegt natürlich wieder an euch. Wie fandet ihr's? Gerne in die Kommentare, Meinung, Kritik, Vorschläge, wie immer. Ihr wisst Bescheid. Der Kanal von Sly und der Song wird unten verlinkt sein in der Infobox. Social Media Plattformen von mir werden unten verlinkt sein in der Infobox. Fuck, Alter, bin ich müde. Was haben wir noch was am Tagesplan? Ich muss mal kurz auf die Karte gucken. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Haut rein und macht irgendwas Sinnvolles.